Hallo, im letzten Video habe ich darüber gesprochen, wie man mit Alpha-Texturen im Sculpting-Modus Falten, Venen und Poren hinzufügt dem Charakter. Das habe ich hier jetzt schon mal bei dem Charakter vorbereitet. Er hat also hier ein paar Falten an den Augen, an den Seiten, auf der Stirn habe ich ein paar gegeben, am Hals sind auch ein paar Falten noch leicht zu sehen. Poren habe ich ihm verpasst. Und jetzt fehlt dem Charakter fehlen ihm unter anderem noch Haare. Da der später mal in eine Game Engine importiert werden soll, dieser Charakter, verwende ich eine Technik, die sogenannten Haircards. Dabei werden Texturen auf die Curves, auf Bezier Curves aufgebracht und diese Texturen erstelle ich mit dem Blender Partikelsystem. Und das Video teilt sich daher auch in zwei Teile. Der erste Teil behandelt, wie man die Texturen mit den Haaren erstellt. Und der zweite Teil befasst sich dann damit, wie man die Curves auf den Charakter aufbringt. Gut, dann können wir eigentlich mal starten. Dann beginne ich mal mit der Erstellung der Haartexturen mit dem Blender Partikelsystem. Hier habe ich meine Kamera schon aufgebaut, die ist einfach ein bisschen vom Ursprungspunkt zurückgesetzt. Wenn man sich die anguckt, ist einfach nur auf Autographic, die Scale habe ich ein bisschen angepasst. Und dann werden wir einfach mal eine Plane hinzufügen, der Emitter ist von den Haaren. Können wir ein bisschen an der Y-Achse scalen. So, ist okay. Dann noch ein bisschen nach oben in die rechte Ecke. Ich denke, ich nehme 4 Haartexturen, die dann etwas anderes Aussehen haben, damit man die Haare ein bisschen anders gestalten kann. Mache ich dann gleich das Partikelsystem. Wir nennen das auch immer gleich gerne, damit da eine gewisse Ordnung hinter ist. Mal her, dann müssen wir das noch rotieren an der X-Achse um 180 Grad. Gucken wir uns mal an. Das ist nach unten. So, das können wir einstellen auf 10. Brauchen nicht so viele, weil wir die Chiltons verwenden von dem Partikelsystem. Die Länge passen wir ein bisschen an, kriegt ein bisschen längere Haare der Mensch. Oder der Charakter, besser gesagt. Segmente stellen wir mal auf 8. Denke ich, das sollte ausreichen. Dann werde ich die Haarstränge etwas gleichmäßig verteilen auf diesem Plane. Dazu gehe ich in den Particle Edit Mode. Was zu beachten ist, wenn man im Particle Edit Mode ist und dann dort die einzelnen Haarstränge verändert, dann kann man hier nichts mehr verändern, außer man macht wieder Delete. Das kann ich euch gleich zeigen. Daher diese Einstellung vorher machen. Ansonsten müsst ihr alles nochmal von vorne beginnen. Ah ja, dann noch eine Einstellung hier bei den Partikelsystemen solltet ihr Preserve Root Positions erstmal ausstellen, damit die Root, also der erste Punkt, der aus dem Emitter-System kommt, eben mitgezogen wird. Das habe ich jetzt auch schon mal vorbereitet, beziehungsweise war schon voreingestellt. Dann eben einfach ein bisschen gleichmäßiger verteilen. Gehen wir mal gucken, wie das Plane aussieht. Können wir hier noch ein bisschen nach links verschieben. Den dann auch nach links verschieben.
So, dass es ungefähr gleichmäßig aussieht, muss jetzt nicht perfekt gleichmäßig sein, aber einigermaßen. Erstmal von dem Weiten an, in der Kamerasicht. Dann können wir den noch mal ein bisschen rechts. Ja, ich denke, das ist okay. Gut, wenn wir das haben, dann können wir eigentlich, und das ist, was ich erwähnt habe, hier kann man jetzt nichts mehr ändern. Die sind ausgegraut, die Stellen, und man müsste dann mit Delete Edit arbeiten, um das wieder zurückzusetzen. Dabei gehen natürlich die ganzen Änderungen verloren. Und daher sollte man das vorher einstellen. Dann mache ich nochmal ein bisschen rüber. Gut. So, die Sun Steps setze ich auch mal ein bisschen höher aufs Maximum, damit die Kurven besser angezeigt werden, wenn man die Haare nach verändern. Und dann können wir eigentlich schon anfangen mit den Children. Jetzt hier mal Simple und sage mal 30 für den Anfang. Wenn man sich das dann das würde dann so ungefähr so aussehen mit den Children. Das ist jetzt nicht im Render Mode, sondern das ist einfach hier im Solid Mode. Im Render Mode würde es dann erstmal so aussehen. Man muss natürlich noch das Shading richtig einstellen. Gut, dann kann man eigentlich hier schon die einzelnen Einstellungen machen für die Haare. Ich benutze immer ganz gerne einen Clump-Faktor, den setze ich mal ein bisschen höher, damit sich am Ende der Haare das ein bisschen zusammenzieht. Das kommt natürlich immer darauf an, welche Haare man macht. Ich mache das jetzt mal mit dem Clump-Faktor etwas höher, so dass am Ende diese zusammengefügt werden. Dann setze ich das Random etwas höher, damit die Haare ein bisschen verwurschtelter aussehen. So, ich meine, okay, Size mache ich mal auf 0,5 und Threshold ist eben, wie viel von diesen Haaren von den Random-Einstellungen betroffen sind. Und hier sieht man ja jetzt auch schon die einzelnen Haare, die etwas durcheinander gehen. Also hier in den Seiten sieht man es ganz gut. Dann eine ganz wichtige Einstellung ist, dass ich den Radius, Root und den Tip eben umgekehrt mache. Da an der oberen Seite, da wo der Haaransatz, das ist quasi der Haaransatz, was natürlich nicht so dick sein soll, sondern eher dünner. Und daher ändere ich das ein bisschen. Beziehungsweise vertausche ich die Werte. Gut, das ist eigentlich schon soweit okay. Und jetzt kann man schon anfangen im Particle Edit Mode. Man kann natürlich hier, wie man das möchte, kann man hier noch die Parameter einzeln einstellen. Den Radius könnte man jetzt zum Beispiel noch ein bisschen erweitern. Und dann sieht man, dann wird hier an den Emitter-System, also an den Plänen, wird es ein bisschen weiter gefasst, der Radius, wie weit die Children emittiert werden sollen. Aber 0,2 halte ich für einen ganz guten Wert. Hier kann man auch noch ein bisschen rumspielen. Den Strand Shape, dann kommen wir gleich dazu, wenn ich den Shading eingestellt habe, also die Materialien hinzugefügt habe. Da werde ich einfach nochmal diesen Punkt werde ich nur einblenden, werde jetzt nicht das ganze Shading machen, da ich das Video eigentlich, die Videos ja immer eigentlich gerne kurz halte und daher das Shading nicht von Grund auf aufbauen will. Ich werde es dann einblenden und ein paar Worte dazu sagen und dann kann man das nachbauen, wenn man das dann möchte. Gut, dann kann man eigentlich schon zum Shading gehen. Daher werde ich da jetzt mit dem fertigen Shading mal weitermachen. So, ich bin jetzt im Shading Mode und habe das Material, das ich mal nicht Material nenne, sondern
Black Variante 1. Genannt habe ich mal vorbereitet. Das kann man sich einfach abgucken. Man kann es auch anders machen. Man kann auch hier nur mit dem Principal her BSDF arbeiten. Ich habe das mal so aufgebaut. Und das hier, das untere Color Ramp, gibt eben den Farbverlauf an. Das sieht man vielleicht nicht ganz gut, aber es sind zwei verschiedene Farben. Also hier, das ist ganz schwarz und an dieser Stelle ist es etwas heller, aber nicht viel. Und zum anderen muss ich noch erwähnen, dass ich die World, also den Hintergrund, die Lichtverhältnisse im Hintergrund durch eine HDR-Textur habe erstellen lassen. Das sind einfach diese HDRs, sind Texturen, die einfache Lichtverhältnisse in den Background weitergeben, und dieses Background-Node, den Background-Node habe ich einfach nur, um die Strengths anzupassen. Wenn ich dann in Rendered Mode gehe und dann kurz mal hier das Transparente ausschalte, sieht man eben diese Lichtverhältnisse. Das ist etwas gelblich bis braun hin. Und jetzt sehe ich auch schon, dass wir hier noch eine Einstellung machen müssen. Hier am Haaransatz ist es mir etwas zu transparent. Das werden wir gleich ändern. Und gehen wir wieder zurück und stelle das natürlich wieder auf transparent, damit der Hintergrund transparent bleibt und nicht mehr so einen gelben Schattierung gibt. Gut, dann kann ich eigentlich wieder zurückgehen hier in den Layout-Modus. Wollte die Transparenz etwas einstellen, das kann ich im Partikelsystem unter der Einstellung Hair Shape, dann der Regler Strand Shape, und da werde ich das ein bisschen, man sieht, wenn ich hier auf -1 geht, verschwinden die ganz, und wenn ich auf 1 gehen würde, würden sie gleichmäßig verteilt sein. Ich nehme jetzt mal den Wert so um 0,85 herum. Hier sieht man also, hier im Haaransatz sieht man dann gut, dass die Haare rauskommen, sehr dünn wirken durch diese Transparenz-Shape-Einstellung, und damit, denke ich, kann man eigentlich ganz gut arbeiten. Dann kann man die Haare noch ein bisschen im Particle Edit Mode verändern, was ich jetzt machen werde. Man kann das natürlich auch so lassen, wenn man möchte, und vielleicht noch ein bisschen an Randomize-Einstellungen von den Haaren arbeiten. Ich mache das aber immer ganz gerne manuell, indem ich einfach hier in diese Einstellung gehe und vielleicht gehen auch meine Screencasts wieder. Ja. Also werde ich jetzt die Haare ein bisschen anpassen. Nicht viel, weil das die erste Emitter sein soll. Nur ein bisschen, dass es nicht so ganz gerade wirkt. Ich das ein bisschen hier so anpassen mit dem Comp-Modus. Was man hier noch drauf achten sollte, ist eben, wenn man hier ist, dass das Preserve Root Positions jetzt angetickt ist, dass sich der oberste Punkt, der aus dem Emitter-System kommt, eben nicht mehr bewegt. Und das habe ich eben angetickt. Und jetzt kann man die Haare so ein bisschen verändern. Die Haarstruktur oder wie die Haare fallen, kann man etwas ändern. Das kann man natürlich auch so machen, wie man das möchte, wie das einem sinnvoll erscheint. Man braucht da auch ein wenig Übung. Natürlich, wie das bei Blender so ist. Übung macht den Meister. Das mal so ein bisschen gestalten. Und man kann sich dann, immer die falsche Taste, man kann sich das dann eben anschauen, wie das dann aussieht, indem man einfach hier mal auf Schildchen geht und vorher noch in den Objektmodus, und sieht man schon ein bisschen, ja, welliger sieht das aus.
Und das kann man sich dann eben so gestalten, wie man das möchte. Das hier mal ein bisschen gleichmäßiger, das waren mir jetzt zu viel Wellen. Es soll halt nicht gleichmäßig aussehen, sondern einigermaßen die mal ein bisschen anpassen. Das kann man noch mal ein bisschen rüber machen. Gut, sieht eigentlich schon ganz okay aus hier. Das gefällt mir noch nicht so ganz gut, da es mir zu symmetrisch ist. Deswegen werde ich das hier nochmal anpassen. Man muss ja immer mal ein bisschen rumspielen und gucken. Das setze ich dann mal eher hier rüber. Dann setze ich mal zu weit. Das ist auch mir zu symmetrisch. Ich das noch ein bisschen anpassen. Ja, ich denke, das reicht jetzt erstmal aus. Wie gesagt, ich will es ja auch nicht zu lange machen, das Video, sondern nur mal die Technik vorstellen und wie die Texturen erstellt werden, und dann kann man eben auch, das ist auch nicht der Weisheit letzter Schluss, man kann immer wieder hier zurückgehen, sich eine neue Textur erstellen und dann mit der weiterarbeiten, wenn man merkt, oh, das ist doch nicht das, was ich wollte, wenn es auf dem Charakter liegt. Also das ist immer so ein iterativer Prozess, den man da verwenden kann. Daher die erste Karte oder die erste Textur ist aber jetzt für mich okay. Deswegen mache ich jetzt mal Folgendes und gehe zur zweiten. Dazu kopiere ich das einfach, schiebe das rüber hier hin, gucke, wie das in der Kamera aussieht. Und jetzt werde ich einfach dieses Partikelsystem wieder auf den Ursprungszustand zurücksetzen. Sieht man wieder, jetzt wurde alles wieder zurückgesetzt, im Gegensatz zu dem. Dann werde ich das Hair-Textur 2 nennen und dementsprechend auch hier halt erst kopieren und dann. So. Die Haarlänge lasse ich, auch die Segmente, sonst alles passt soweit. Klampfaktor werde ich hier mal ein bisschen anders gestalten, ein bisschen weniger. Beim Randomize werde ich jetzt erstmal ein bisschen höher setzen. Und dann gehe ich wieder in den Particle Edit Mode. Da werde ich die wieder etwas anpassen. Und nicht vergessen Preserve Root. Wieder gleichmäßig verteilen. Hintergrund, warum ich mehrere dieser Haarstränge herstelle, ist einfach der, dass man eben verschiedene Layer auf die Haare auftragen kann, auf den Kopf auftragen kann.
und dann nicht so eine gleichmäßige Darstellung der Haare hatte. Und deswegen werden halt mehrere Layer verwendet. Also hier jetzt in der Kamera werde ich jetzt wahrscheinlich noch 1 oder 2 hinzufügen. Das werde ich aber jetzt nicht alles zeigen. Das kann man dann, denke ich, mit der Technik, die da jetzt besprochen ist, kann man das dann eben so gestalten, wie man das möchte. Ich mache jetzt nur noch mal diesen zweiten Layer fertig, weil ich einfach zeigen will, was ich damit meine. Erstmal wieder gleichmäßig verteilen. Ich denke, das passt soweit. Gut. Dann kann man eben wieder an diesen Einstellungen rummachen. Wie gesagt, ich habe das immer randomized ein bisschen höher gestellt hier bei dem. Jetzt kann man auch zum Beispiel die Endpoints ein bisschen wilder aussehen lassen. Ja, man sieht also, das ist zwar der Klammfaktor, aber jetzt gehen die Endpoints ein bisschen auseinander. So würden sie ganz auseinander gehen. Aber das ist mir dann doch zu viel. Ich wieder zurück auf so. Sonst die Einstellungen passen mir eigentlich. Ich gehe noch mal kurz in den Rendered Mode, wie das aussieht. Und das passt eigentlich auch so weit. Gut, jetzt kann ich dann auch wieder im Particle Edit Modus gehen. Preserve Root Positions nicht vergessen einzuschalten. Und dann kann ich die einzelnen Haarstränge, die einzelnen eben bearbeiten. Wieder mit dem Comp. Diesmal mache ich es eben ein bisschen wilder, dass sie ein bisschen übereinander liegen. So zum Beispiel. Ja, vielleicht nicht ganz so ein großes Loch hinterlassen. Ja, man sieht dann schon ein bisschen wildere Haarfrisur, so dass einzelne Haarsträhnen eben rausstechen. Es ist wie gesagt dafür da, dass man unterschiedliche Layer bauen kann für die Haare. Da Haare ja oftmals sehr wild durcheinander liegen. Mal jetzt hier mal weiter. Nehme ich mal. Und wie gesagt, man kann da immer wieder hier zu diesem Particle Edit Mode zurückgehen und das anpassen, wenn man merkt auf dem Charakter, dass das sieht nicht gut aus. Ich möchte das nochmal ändern. Und dann kann man das eben hier immer wieder anpassen, rendern lassen und dann wieder als neue Textur verwenden. Ich nehme das jetzt mal so, mache das jetzt mal so weiter und denke, so sieht das ganz okay aus. Hier vielleicht hier oben noch ein bisschen angepasst.
Den hier, der ist noch ganz gerade. Ein bisschen wilder. Die Haare. So. Jetzt normalerweise mache ich hier jetzt noch 2 hin. Das werde ich aber jetzt selber vorbereiten und dann rendern lassen und dann komme ich wieder. Also ich habe die restlichen leer erstellt. Beim Rendern ist mir noch aufgefallen, dass ich eine Einstellung vergessen hatte. Die möchte ich jetzt hier noch kurz erwähnen. Und zwar beim Partikelsystem unter Pass sollte man das auch hochstellen. Sonst kann es passieren, dass die Haare eben eckig dargestellt werden, wenn die eine Kurve vollführen. Also wenn die eine bisschen nach links oder nach rechts verlaufen, die Haare, dann wird es eher eckig dargestellt, wenn man hier diesen Wert sehr weit runterstellen. Der war, glaube ich, auf 2 oder 3 gestellt und deswegen habe ich den jetzt auf 9 dann nochmal gerendert. Und dann ist es auch, sieht es auch besser aus mit den Haaren, da die ja im echten ja keine eckigen Abzweigungen darstellen, sondern wirklich Kurven. So, jetzt habe ich den Charakter schon mal wieder eingeblendet, das können wir auch ausblenden. Ich will jetzt, bevor ich das Video beende, nur noch 2 kurze Sachen machen. Hier kann ich mal vielleicht noch ein Wort. Diesen Charakter habe ich, wer das erste Video gesehen hat, weiß das, aber den Charakter habe ich durch MakeHuman erzeugt. Ein Freeware-Tool, ganz gutes Tool. Gebe ich auch nochmal einen Link mit. Und das hier alles, was hier jetzt als Mechs dargestellt wird, das kommt von MakeHuman. Ich mache jetzt hier mal die Augen weg, das brauchen wir jetzt nicht, wir wollen jetzt nur die Haare. Des Weiteren habe ich, auch wer das erste Video gesehen hat, weiß das, mit einem Multi-Resolution Modifier hatte ich das hier auf 4 gestellt, eine Normal Map erstellt. Das habe ich jetzt auch erstmal auf 0 gestellt, damit er nicht so viel berechnen muss mit den Vertices, die dann auf 4 Millionen oder so gesetzt waren. Und ja, das wollte ich einfach nochmal kurz erwähnen. Dann können wir eigentlich weitermachen mit der Haircards-Erstellung. Ich habe jetzt also mein Image, mein Renderbild, meine Textur. Habe hier meinen Charakter, den ich verwende, um diese Haircards aufzutragen auf den Kopf. Habe etwas längere Haare genommen für ihn. Und dann kann man einfach mal anfangen. Ich mache das immer ganz gern so, dass ich den Cursor etwas höher setze, und zwar auf die Höhe von dem Kopf. Ich sage auch gleich warum. Ups, das war jetzt nicht das Richtige. Ich möchte natürlich erstmal nach oben. Und dann ungefähr so hin. Weil ich mir jetzt hier verschiedene Curves aufbauen werde. Und die möchte ich hier auf die linke Seite legen, damit ich immer griffbereit habe. Und mit Shift S kann ich die dann direkt zum Cursor setzen, wenn ich die dann brauche. Deswegen setze ich den Cursor hier hin. Jetzt erstmal Bezier Curve. Die mache ich jetzt mal nach links, wie gesagt. Dann dupliziere ich die. Also die so. Hier kommen nämlich dann werden die Haare als Textur draufgenommen. Dazu werde ich da sollte man mit 7 einfach oben gehen oder eben mit GY arbeiten. Ich habe das jetzt mal mit 7, so mache ich das. Das wird nämlich das Profil von dieser Kurve. Wird man gleich sehen. Passt das nur ein bisschen an, so dass es ein rundes Erscheinungsbild gibt. Dann nehme ich diese Kurve, gehe zu. Erstmal stelle ich ein, das ist auch ganz wichtige Einstellung, Use UV for Mapping, das wird gleich wichtig. Und dann unter Bevel nehme ich dieses Objekt und dann wird hier ein Profil erstellt. Man sieht, das ist dann eben genau das Profil wie von dieser Kurve. Dann gehe ich hier, mache das hier mit SY0 gerade. Kann das hier noch ein bisschen zusammen scalen, damit es nicht so groß ist. Erstmal auf beiden Achsen. So, dann kann ich den noch ein bisschen kleiner machen.
Und vielleicht den auch noch ein bisschen. So. Gucken wir nochmal das Profil an, ob das einigermaßen passt für mich. Ja, ist okay. Dann hier noch eine Einstellung, dass ich das ein bisschen nach oben setze, da die Haare ja so ein bisschen Volumen haben, und das möchte ich eben durch diese Einstellung oder durch diese Curve-Einstellung simulieren. Dann werde ich noch eine Einstellung machen. Mit A selektiere ich alle Händlerpunkte von der Curve und gehe dann hier, also der Origin-Punkt sieht man ja hier links, den werde ich genauso gleichsetzen wie den. Das wird dann später bei dem Auftragen wichtig, da ich hier den Snapping Face Modus verwende, und dann kann man das einfach hier an dem Snapping nehmen, wo der Origin ist. Gut, jetzt gilt es eigentlich nur noch, die Textur aufzutragen bzw. Textur zu laden, und das mache ich wieder im Shading-Modus. Das, wie gesagt, muss man auch nicht verfolgen, wie ich die einzelnen Knoten da einfüge, sondern wird kurz stoppen und dann wiederkommen. Gut, ich habe jetzt die einzelnen Knoten angelegt und eben hier auf die Bezier-Curve, habe das mal hier 1 genannt, auf die Bezier-Curve appliziert. So habe ich das aufgebaut. Kann man sich, also Transparenz ist wichtig, damit man eben diese Transparenzdaten hat, um die Haare durchscheinen zu lassen. Habe hier die Textur und das Texturkoordinaten und das Mapping genommen, einfach weil ich ja 4 verschiedene Emitter genommen habe, die unterschiedlich groß sind, und das kann man eben nicht mit diesem Mapping einstellen. Wenn wir nämlich mal in den Render-Modus gehen, dann kann ich das mal zeigen. Hier sind jetzt die Haare, die ich als Layer 1 verwende. Habe ich da das Richtige? Ich nehme mal das jetzt hier, hat mehrere Ränder gemacht, deswegen habe ich hier eine gewisse Auswahl. Ich nehme mal die hier, und wenn man hier eben verschiebt, dann sieht man eben, dass es hier unterschiedliche, so kann man sich die eben beiholen, beziehungsweise das ist das erste, und dann könnte man mit dem X eben und Scale das anpassen, welche von diesen 4 Layern man nehmen möchte. Habe das hier auf Scale -1 gesetzt, einfach um die Textur umzudrehen, und damit das hier, also der Haaransatz hier vorne ist, und dann noch um 90 Grad rotiert, damit es eben auch dieser Haaransatz hier vorne ist. Ansonsten das Render-Textur genommen und dann eben so die Nodes aufgebaut. Und dann kann man eigentlich schon anfangen, das aufzutragen. Jetzt wird's auch jetzt macht es auch Sinn, warum ich diesen Cursor da hingelegt habe. Jetzt kann ich es einfach hier duplizieren. Und achso, was ich noch erwähnen kann, ist, dass ich das hier blau gestaltet habe. Das kann man eben hier einstellen, dass es blau ist, damit ich die einzelnen Layer unterscheiden kann mit den Farben, die ich hier in dem Viewport Display eingestellt habe. Und dann kann ich einfach Shift S machen und dann Selection Cursor, und so kann ich dann eben das Haar hier direkt an den Cursor setzen. Dann habe ich hier den Snapping Mode eingestellt auf Face, Active, Align Rotation to Target, und dann kann ich mit G das eben so anpassen, und mit Control, wenn ich Control halte, es eben hier auf die Face auftragen. So, das ist eigentlich schon das Ende des ersten Teils. Was man noch machen kann, ist hier sich einen zweiten Bildschirm holen, der eben das gerenderte Bild zeigt, damit man auch sofort sieht, wie die Haare aussehen. Das ist ein bisschen Fummelarbeit, und dann stellt man das hier einfach auf Rendered, und dann kann man das hier gut verfolgen, wie das dann wirkt mit den Haaren. Kann man das zum Beispiel mal hier setzen. Aber hier möchte ich dann auch aufhören.
Und den Rest, also das Auftragen der einzelnen Layer, das werde ich dann im zweiten Teil besprechen. Bis dahin, tschüss.